Das ist ein richtiger Weinkeller, unglaublich groß, sehr beeindruckend. Wir haben hier unheimlich viel Kapazität, ganz verrückt. Das sind auch die kleinen Tänke, sie haben auch viel größere Tanks, aber für mich sind die schon riesig. Wir haben unheimlich viele Weinsorten, Franconia, Sauvignon, Pinot Nero, Traminet, Chapernefranc, Vino Bianco, Vino Rosso, Chardonnay, Refosco, Verduzzo, Rosato, Pinot Grigio. Das ist mal interessant, das zu sehen. Der ganze Hügel ist voller Reben und die machen ein gutes Geschäft. Die müssen nicht tauben. Das war Morviert, Wineland Love. Take care, all the best to you.